Bayern-Online.de, Bayerns schönste Seiten. Wir freuen uns jetzt in unserer Neuereven Donis, einen Festspielwein zu präsentieren, zu verkaufen und auszuschenken. Es ist für uns sicher, gerade für meine Söhne, etwas ganz Besonderes, dass wir jetzt auch einen Wagner-Wein machen durften, mit Genehmigung von der Katharina Wagner. Und wir sind jetzt stolz darauf, einen 2012er Castella Silvaner anzubieten. Ich bin von Tuff, wir sind der neue Förderverein seit 2010. Tuff steht für teamaktiver Festspielförderer und wir unterstützen mit verschiedenen Weltspenden die Bayern-Ruter-Festspiele. Zurzeit können wir uns ja Mitglieder die Möglichkeit anbieten, bei den Tannhuser-Aufführungen auf der Hühne zu sitzen. Wir sind auch eingeladen, beim Mitwirkungsfest der Festspiele teilzunehmen und haben da einfach Einblicke, die man sonst als normaler Festspielbesucher nicht stellt. Der Richard-Wagner-Wein ist ein 2012er Schloss Castell Silvaner, kräftig, beinahe ein bisschen mächtig. Ich könnte mir vorstellen, dass Wagner den gerne getrunken hätte, wenn er überhaupt viel Wein getrunken hat, weil ich unterstelle, dass er eher ein Biertrinker war. Aber in jedem Fall, der Wein müsste ihm gefallen haben.